Kommt ans Lagerfeuer mit Stift und Papier, auf ins Abenteuer, schnappt euch Schild und Rapier, gemeinsam würfelt euch in den Kampf gegen den Feind und würfelt eine natürliche Eins. Ah, jetzt filmt er. Das sind so viel mehr Emotionen als Justin und ich zusammen. Ja, Wow. Alter. Ein Traum. Aha, ich bin Justin. Penis Joke. Wow. Justin stinkt ganz schön nach Justin. Ich weiß nicht, was ich singen soll, darum sing ich sowas. Sie sehen eine traurige Juliette. Nein, keine dich esse. Ich habe einfach eine Klatschrate gegen mit dem Schwert.